Illusionen. Version 3. Von Rob de Roy. Wir staunen, leben in der bunten Glitzerwelt. An allen Ecken funkelt uns ein schönes Bild entgegen. Erst wenn unser eigener Kopf zu Boden fällt, verzerren wir den Blick von all den starken Schlägen. Die Allianz der jungen Smartphone-Helden, weiß alles was das noble Teil so zeigt. Wer anderes sagt, den müssen wir schnell melden, der wird vom Stamm des Baumes abgezweigt. Vom Wissen sind die Leute tief begeistert. Doch prüfen darf und soll es keiner. So sind die Augen und der Geist verkleistert, so lebt sich in der Konstruktion viel feiner. Gefährlich ist. Wer stellt die rechten frechen Fragen, denn Fragen sind der Anfang jeder nüchternen Betrachtung. So mancher Fragende wird gern auch mal erschlagen. Es lebe die Verblödung und die geistige Umnachtung. Das Internet und auch die vielen guten Volksportale. Sie geben bunt und schön den Weg, den Ton und auch die Sicht. So halte sich ein jeder brav daran und pünktlich zahle. Was wirklich ist, geschieht, das lieber sehe nicht. Reißt du die Brille ab und siehst die echten Welten, wo Raubtiere in Sanftmut gern sich hüllen. Befindest du dich auf dem Trip, wo AGBs nicht gelten. Und läufst Gefahr dein eigenes Strafregister zu befüllen. Formlos ist der Masse recht, diffus und sehr verschwommen. Vom Zwang getrieben und der Furcht durchnässt. Ein jeder denkt, er kann dem Moloch nicht entkommen. So zieht durch alle Lande hier die destruktive Pest. Du siehst sie nicht. Doch folgst den schwarzen Schnüren, bist eine Maske, tanzt perfekt an deren Seil. Der König fordert täglich die Gebühren. So zweifle nicht und arbeite zu seinem Heil. Tatsächlich ist dem Untergang am Ende nur Geweiht. Wer selbst sein Licht verleugnet die ganzen Lebenszeiten. In jedem Menschen wohnt die Macht und ist sofort bereit. Den Kriecher und den Untertan von jeder Angst befreit. Es gilt zu sehen, deine Kraft und deine tiefe Gabe. Sei feige nicht und couragiert, durchschau, das Bühnenstück. Die Illusion, für uns gemalt, nimmt niemand mit ins Grabe. So hole dir, was deines ist und immer wahr zurück. Die vielen Guten, wie sie sagen, wollen nur das Beste. Seit Ewigkeiten sind sie auf dem Weg, den Berg zu ihrem Thron zu machen. Die Weltverbesserer, das schwör' ich dir, sie lassen dir nur Reste. Von der Deponie geliefert, zu deinem Todesfeste. Sie geben sich als Schäfchen aus, doch sind es echte Drachen. Nun denke mal, in all den Zeiten, wo ist so vieles Gute nur? Was ist geschehen in deren Werk, wo ist das Gute jetzt nur hin? Ich sage dir, du warst verraten, als durchgetrennt die Nabelschnur. Im Dienen und Gehorchen einzig, da liegt der Sklaven wahrer Sinn. Nun, wahrlich, wahrlich, es ist der Zeiten übelster Gestank, der uns als Wohlgeruch ein Leben lang gepriesen. Im purpurroten Gewande und engelhaften Gesang. Erzählt, wir lebten im Besten von allen möglichen Paradiesen. Es sind der dunklen Mächte Ausgeburt, die Lüge und die Gier. Ich weiß nicht, ob es Menschen sind und darum rat' ich dir. Die Weisheit wohnt in deiner Mitte und scheint sie dir auch fremd. Sie kleidet dich viel schöner noch, als jedes schöne Hemd. Getrennt von aller Herrlichkeit, dein Leben niemals blüht. Das Schönste schlägt in deiner Brust, mit Kraft und Energie. Dass alles wirklich sinnlos sei, das finde ich verfrüht. Was wirklich fehlt benenn' ich leicht und ist auch nicht Magie. Es ist das, was dein Leben schafft, wenn Liebe in dir glüht. Die Welt zeigt dir nur Projektionen. Sie liest und schreibt dein Leben vor. Schenkst du dem Thema nur ein Ohr, wird es sich für dich lohnen.